Hallo, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Anne. Ich möchte heute mit euch ein paar Kuverts machen, ein bisschen bestempeln, wo wir dann hier in unser wunderbares XL Journal drin kleben oder reinlegen oder wie dann auch immer. Und für das habe ich mir hier eben schon so Kuverts geschnappt. Die sind mit Kaffee und das ist noch mit Rost irgendwie eingefärbt, genau. Und ein bisschen Stempel habe ich mir parat gemacht, ein bisschen Stempelfarbe. Ich habe gemerkt, das Rote fehlt mir noch. Also das, genau, Mahagoni hätte ich gerne gehabt. Genau, und jetzt, ja, ich glaube, es gibt einfach eine grosse Drauf-los-Stemplerei. Ich möchte gerne das alles ein bisschen wild haben. Bei dem hier habe ich mir überlegt, weil das hier leider verrissen ist, würde ich das sehr wahrscheinlich so reinkleben ins Journal rein. Und dann kann man das so aufklappen. Und dann müsste ich da und da irgendetwas Hübsches noch drauf kleben, irgend sowas, ein schönes Rändchen machen, damit man das Verzuselte nicht so sieht. So, das ist der Plan. Bei den anderen habe ich noch keine Ahnung, wie ich die anmachen will. Ob ich sie so reinklebe oder ob ich sie auch irgendwie so reinklebe. Oder sogar irgendwie mit einem Washi-Tape so reinkleben. Keine Ahnung, darum tue ich sie einfach sicher mal vorne und hinten bestempeln. Ja, dann sehen wir, was dabei rauskommt. Ich habe ein paar Blümchen parat gemacht. Ich habe hier noch so ein bisschen Nährändchen, oder wie will man dem sagen, so Nähte zum Aufstempeln. Und da gibt es noch ein bisschen so Käferli-Viechlis. Und das hier sind noch 3 einfach so grosse mit ein bisschen Schrift und schönen Blumen. Da muss man dann auch nicht den ganzen Stempel drauf tun, sondern kann auch einfach nur so einzelne Elemente davon nehmen. Ja. Ich habe auch jetzt irgendwie noch kein Farbkonzept. Vielleicht könnte man ja machen, dass man, ich habe jetzt 3 Kuverts, ein Kuvert mit grün, braun und schwarz, eins mit blau, braun und schwarz und eins mit rot, braun und schwarz. So, dann haben wir ein kleines Farbkonzept. Tja, keine Ahnung, kann man auch während dem Stempeln über den Haufen werfen, wenn ich plötzlich merke, hey nein, da braucht es gleich noch irgendwie einen Farbtupfer oder so. Gut, ich möchte anfangen gerade mit dem. Und ich würde sagen, ich schnappe mir da gerade mal die grosse Blume von dieser Postkarte. Und dann nehme ich doch noch das hier. Ich weiß gar nicht, ob das Ganze hier überhaupt Platz hat. Ganz knapp. He? So. Jawohl. Ja, komm. Jetzt soll ich das probieren, ob ich das kann. Irgendwie zweifarbig. Mal die Blumen schwarz und dann aus oben noch ein bisschen grün. Ja, das ist eben genau das, was ich dann immer so ein bisschen blöd finde. Die grossen Bilder. So. Drückt es dann einfach nicht richtig ab. So, wenn man es auf diesen hier macht, ich müsste wie einen Roller haben, den ich über das Ganze drüber könnte. He? Aber sonst finde ich, ist doch das eigentlich noch gut rausgekommen. Jetzt könnten wir doch hier mal rundum ein bisschen nähen.
Das ist eigentlich so ein bisschen mein Lieblingsblock, finde ich. Weil man mit dem so viel machen kann. Man kann so kleine Stempel dran tun und man kann halt dann auch ein bisschen längere. Irgendwie liegt der mir einfach sehr gut in der Hand, finde ich. So, dann probieren wir doch hier mal mit Braun den Rand ein bisschen zu nähen. So, und ich glaube, ich gehe da einfach gerade mal rundum mit dem. So. So. Gut. Und dann hier noch. Schauen wir mal. Passt ja von der Länge her genau. He? So. Dann haben wir hier noch so eine schöne Ecke, so eine Blumenecke. Mit ganz ähnlichen Blumen. Und ich finde, passt so gut, aber vielleicht sollte man es auch noch richtig drauf tun. Und dann machen wir den in grün. Nein, ich glaube, wir machen den auch schwarz. Jetzt habe ich es Knosch. Nein, das ist schwarz. So. So. Und zack. Oh ja, hübsch. Ich finde, passt super zusammen. Die Blümchen. Jetzt hätte ich hier gerne von dem hier noch ein bisschen Schrift gehabt. Vielleicht das mal wieder in grün. Und ich probiere es jetzt mal ein bisschen von Hand. Oh ja. Super. Und dann haben wir doch jetzt hier noch ein bisschen Platz für irgend so ein Käferli oder so ein Bienenli. Ein braunes. Das ist, glaube ich, braun. Braun und schwarz kann man nicht so gut unterscheiden. So. Und hier, wenn wir auch noch eins machen, komm, wir machen noch mal eins. So, oh ja. Und vielleicht können wir da unten sogar noch gerade eins machen. Hier in der Ecke. Da. Jetzt haben wir vielleicht gleich noch ein bisschen blümliches Zeug. Irgendwas blümliches. So ein bisschen noch schwarz nochmal. So. Genau. Oh. Da noch. Und da noch. So. Voilà. Oh ja. Ja. Das gefällt mir jetzt also noch. Genau, dann schauen wir mal, was wir hinten noch machen können. Ich glaube, ich nehme hier noch einmal gerade die gleichen Elemente. Eben nicht das, sondern das. Das Mal mache ich die Blümchen, glaube ich, braun. Und nicht zweifarbig. Wir haben dann genug Farben. Jetzt habe ich es genau schwarz eingefärbt. Ich habe gesagt, ich mache es braun und färbe es schwarz. Gut. So.
Schnell schauen, hier ist oben und unten. Ich weiss, ich habe jetzt diesen Weg genommen und nicht den. Das finde ich aber nicht schlimm. Dann jetzt braun. Ein bisschen braune Schrift. So. Und da hat es auch noch eine recht coole Schrift. Oder da könnten wir auch noch... Was wollte ich mit dem? Was wollte ich mit dem? Hier die Postkarte und Marken. Könnte man noch, das würde auch noch hübsch aussehen. Da. Schön da oben. Genau. Und dann nochmal das Blümchen, das mal vielleicht das Ganze. Oh, das nicht ganz nehmen. Probieren wir doch nochmal, das ein bisschen auszubessern. Manchmal funktioniert es. Das ist gar nicht schlecht gekommen. Sind wir verkehrt drauf? Was soll das? So, da hätten wir auch noch so ein Blümchen. Und hier brauchen wir hier noch irgendein grösseres Element. Was könnten wir denn hier machen? Das so. Da. Hey, was ist heute los? Es ist immer der verkehrte Weg drauf. Das merke ich jetzt gerade, das ist hier mit Rot gestempelt das letzte Mal. Und da ich ja das Zeug nie putzen, gell? Sollte ich jetzt vielleicht einmal drüber, wenn ich mit dem Grünen komme. So, oh ja. Ja, das ist hübsch. Jetzt brauchen wir noch ein bisschen etwas rundherum. Vielleicht könnten wir auch wieder mit dem Bienchen kommen. Oder was auch immer das für ein Viech ist. So, wieder in braun. Das mal schauen wir aber, welches braun ist. Das da. Ja, das nehme ich glaube ab. Sonst färben wir den hier ab. So. Und jetzt vielleicht hier zwischendurch noch ein kleines bisschen, nochmal ein bisschen von dieser Schrift in schwarz. Schrift in schwarz. So, einfach so zwischendurch ein bisschen. Genau. Und wo noch da zwischen den Bienen noch ein bisschen. Und da noch. Wo haben wir noch? Da. Genau. So. Ah, cool. Voilà. Jetzt frage ich mich, ob man das so anmachen soll. Oder ob ich diesen Teil auch noch bestempeln. So könnte man es natürlich auch machen. Wäre auch noch hübsch. Das ist die Frage, was wir hier noch machen. Nochmal der Poststempel da.
mit Briefmarken. So, finde ich, langt nämlich schon. Und da noch ein bisschen von dieser Blume. So und so. Ja, wieso nicht? Wieso nicht? Dann könnten wir doch hier noch ein Blümchen, ein Bienchen machen, ein schwarzes das mal. Zack. So. Mal, das finde ich gut. Das finde ich gut. Ich mache jetzt hier oben gerade noch einmal so einen Nährand. Ich nehme noch einmal das gleiche, wie ich vorher genommen habe. Das Zickzackelige, dann passt das gut. In braun. So. Ja, komm. Dann müssen wir aber schon fast hier auch noch. Ah, geh mal. Geh mal weg. So und so. Jawohl. Ah ja, jetzt ist gut. Jetzt ist gut. Sehr gut. Gut, dann hätten wir schon mal eins. Und jetzt das hier könnte man theoretisch so noch anmachen. Also als Beispiel, wenn ich das so anklebe, und dann auf dieser Seite kann man das noch schön bestempeln. Dann muss man einfach diesen Teil nicht. So, gut, komm, dann machen wir doch das so. Und dann nehmen wir ein anderes Motiv. Ich glaube, ich nehme jetzt von hier mal die grosse Rose. Da haben wir bis jetzt nur die Schrift genommen. Aber die grosse Rose nehme ich doch und mache die auch gerade rot. So, ich glaube, ich mache es jetzt auch ohne Acrylplatte. Ah, jetzt, ja, so. So hätten wir es dann. Und dann tun wir das mal da drauf. Ja, das Blöde ist halt, es bewegt sich dann ein bisschen beim Abstempeln. Dann kann es sein, dass es dann ein bisschen schmiert. Ja, da oben ist es mir ein bisschen verrutscht. Aber es fällt gar nicht so auf. Ist okay. Es ist okay. Also, dann machen wir doch jetzt die gerade noch auf dieser Seite auch noch. Solig. Und komm, hier auch noch, wenn wir schon gerade dabei sind. So. Da die. Oh. Jetzt fehlt da ein Teil. Ja, hätte man noch ein bisschen holen können. Da sehen wir meine Finger. Nein. Genau. So, und jetzt wollte ich das Eckchen hier, hat es auch noch so eine schöne Rose. So, ich glaube, das kann ich mit dem andrücken. Ja, oder auch nicht. Oder auch nicht. Oder ich bin einfach viel zu schnell und viel zu hüsterig. Das kann auch sein. Dann nehmen wir uns doch hier den Käfer. Das ist ja so ein cooler. Einer meiner Lieblingskäfer. Von diesen Stempeln.
Machen wir noch den schwarz. Oh ja. Haha. Der sieht cool aus. Wo kommt jetzt das her? Keine Ahnung. So. Genau, Käfer. Und jetzt brauchen wir noch ein bisschen was? So ein bisschen Pflanzengeschmäus. Pflanzengeschmäus in braun. Weiß nicht. Weiß nicht. Ja, zwar, warum nicht? Oh. Gut. Kommt noch eine. Und da oben noch. So, dann hat es den. Auf dieser Seite noch. Und da noch. Ja. Ja, ich finde, das sieht gut aus. Was könnten wir denn jetzt noch? Vielleicht machen wir hier auch noch gerade ein bisschen Pflänzchen. Ah, in schwarz. Okay. Okay. So, schwarzbraun. Ja, ein bisschen nähen habe ich noch wollen. Welcher ist noch cool? Vielleicht noch der, der hier so ein bisschen verzuselt ist. In schwarz. So, in schwarz. So, oh ja. Ja, das finde ich ganz okay. Machen wir doch da noch. Ja, gut. Ja, dann machen wir doch noch die ganze Länge. Und da. Und da noch. So. Das sieht man ja dann nur so umeinander. Jawohl, jetzt wollte ich aber noch etwas Blümliches. Noch ein bisschen blümlig. Ja, wenn ich die Stempel einfach mal so umeinander schmeiße, dann verschwindet die immer plötzlich wieder. Ja, no. So, machen wir doch hier noch ein schwarzes Blümchen. So. Oh ja, die sind ja so schön fein. Genau. Und da noch.
es kommt gut, es kommt gut. Ja. Noch irgendwie gleich noch mal ein bisschen rot. Aber hey, ich habe ja da noch ein Sommervögel. Dann machen wir doch hier noch ein rotes Sommervögel. Oh ja, perfekt. Super. Mhm. Genau. Da könnten wir dann noch etwas Geschriebenes. Genau, in Braun. Ja, ich habe das Gefühl, das ist super. Ein bisschen Schrift. Vielleicht von dem. In Braun. Mhm. Ja, genau. Da fehlt noch ein bisschen Schrift so dazwischen. Und auch am Spitz. Und auf dieser Seite fehlt ja auf jeden Fall da auch noch ein bisschen Schrift rund um den Käfer herum. Und hier auch noch. Das ist wieder schwarz. Wieso lege ich das Braune so komisch her? So. Und dann kann man da auch noch ein bisschen. So. Genau. Jawohl. Oh ja. Ja, ich finde das hübsch. Jetzt kommt noch das Grosse dran. Und was haben wir jetzt gesagt? Das werden wir so reinkleben, dass man das so kann hinten und vorne. Das heisst, da muss ich nicht. Und da kommt noch die Spitze drauf. Und jetzt haben wir Rot gehabt, wir haben Grün gehabt. Dann kann ich das schon mal weg. Jetzt haben wir noch Blau. Und wir haben noch das hier. Mit den Sonnenblumen und diesen hübschen Blumen. Aber lenkt denn das als Hingucker? Ach, keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Ich probiere es einfach mal. Wir machen doch diese Blume hier am Rand gerade einmal in Blau. Jetzt bin ich glaube ziemlich verrutscht gerade am Anfang. Ui. Sehr, sehr hell. Sehr hell. Das Gefühl, das ist vielleicht, weil es ein bisschen vertrocknet ist. Ich habe hier noch ein anderes Blau. Vielleicht ist es mit dem ein bisschen besser. Weiß nicht. Mal schauen. Na ja, das ist halt auch wirklich gerade sehr ein feines und ein helles. Aber ich glaube, das kommt gut. Jetzt können wir auf dieser Seite noch. Da noch eine Stierblume da. Zack.
Und noch einmal die Sonnenblume probieren. So. Naja, so ein bisschen. He? Jetzt haben wir also einen schönen Schriftzug, der heisst Journal de Paris. Den nehmen wir doch gerade mit. Und den hat man zwar aber das Schwarz nehmen. Dann passt er einfach vielleicht da. Ein bisschen besser. Ja, geht auch ein bisschen unter. Ist alles ein bisschen hell. Komm, probieren wir den noch in Schwarz abzunehmen für hier. Ja, ich glaube, wir müssen hier ein bisschen drastischere Massnahmen ergreifen, um das noch ein bisschen aufzuhübschen. Irgendwie passt mir das jetzt gerade noch nicht so. Ich glaube fast, ich brauche noch einmal diese Blume hier. Und zwar in Schwarz. Muss man da ein bisschen... So, nein, schwarz, hallo. Das ist braun. Wo ist jetzt schwarz? Was ist das? Da. Oh Mann, ehrlich. So, also, dann halt in braun-schwarz. Von mir aus. So, diese Blume brauchen wir jetzt. Jawohl, jetzt kommt es gut. He? Und dann machen wir das hier doch auch noch gerade. Jetzt muss ich schon wieder jonglieren. Da ist schwarz. Und schön über den Fleck rein, damit man das auch wirklich sehr gut sieht mit dem Schwarz. Zack! Oh ja. Genau. Jetzt können wir da von mir aus wieder ein bisschen heller werden. Von mir aus noch ein bisschen hier mit Braun und hier vielleicht noch mit Blau. Was wollen wir da mit Braun machen? Vielleicht da noch einmal die Ecke. Das Bouquet, das Eckenbouquet. Ach, keine Ahnung, so. So. In Braun. Braun ist da. Und dann noch das. Auch nochmal in Braun. Ja, komm. Machen wir hier auch noch ein Braun. Und da noch so ein bisschen. So. Und so. Genau. Ganz genau so. Und da noch die ganze Geschichte in Blau. Jawohl. Und so noch. Aha, da kommt ja jetzt Dienst drauf. Jetzt haben wir auch schon wieder nicht mehr studiert. Schon, bing, ich erkläre es noch und nachher ist es schon wieder weg, dass da ja ein Bändchen drauf kommt. Ja, vielleicht kommt ja kein Bändchen drauf. Vielleicht. Aber jetzt gefällt mir da diese Linie nicht so ganz und darum nähen wir jetzt dort einmal drüber, zwar mit dem. Und in Blau. So, hoffen wir, das wird so schön dunkel wie da.
Ja, wieso nicht? Wieso nicht? Und dann könnten wir doch gerade noch hier ein Gnosch drauf nähen. Hier unten. So. Genau. Ja, das ist also wirklich schon sehr üppig. He? Noch was wir auch noch können. Das verschmiert natürlich da drauf, das ist klar. Da noch in Blau. Oder wenn wir gerade noch eine nähen, wenn wir auch schon das dran haben. Soli. Und dann auch noch. Zack. Gut. Dann kommt das Blümchen noch einmal in Blau. Und da noch mal was in Braun. Ja, komm. So. Ja, passt mir. Und da könnten wir auch noch einmal das in Braun irgendwie, also über den Rand drüber. Zack. Und da könnte man vielleicht noch irgendwas in Schwarz machen. Schwarz, da, das Blättli-Zeug. Das Blättli-Zeug in Schwarz. Jawohl, das ist schwarz. Das mal. Gut, einmal so und einmal so. Voilà. So. Hey, ich glaube, das ist cool. Das sieht doch super aus. Ich glaube, da brauchen wir jetzt gar kein Bändchen drauf. Und da ist es ein bisschen blöd, dass ich da das Blümchen drauf gestempelt habe. Dann glaube ich, tun wir doch einfach jetzt hier auch noch ein bisschen weiter stempeln. So und so. Könnte man hier noch so machen. Gehen wir doch hier einfach mit dem Blättli-Zeug drauf. So. Ja, genau. Und jetzt machen wir hier ein Bändchen drauf. Ich glaube, ich nehme das. Und dass das hier ein bisschen kaputt ist, macht jetzt mir gerade nichts, weil schliesslich habe ich hier ja auch nicht schön genäht. Dann kommt das mir jetzt da überhaupt nicht drauf an. Ich könnte das noch ein bisschen mit Braun, he? Sogar. Ist das braun? Ja. Ein bisschen Inken an den Rändchen. So. Gut, und machen wir natürlich noch ein bisschen Leim. So, wenn das Guero verrissen ist, dann kann ja auch hier die Spitze ein bisschen verrissen sein. Das gehört ja alles ein bisschen so dazu. So. Hey, es ist fast wie wenn das hier das Teil wäre zum Abreißen, oder? Dass nachher dann das Klebe unten vorkommt. Das ist ja auch noch recht witzig. So. Gut, da müssen wir nichts machen, weil da wird es dann angeklebt. Und so kommt es nachher rein. Hier hat es auch noch gerade ein schönes Fensterchen, wenn man etwas besonders Hübsches rein tut. Und ich glaube, ich inke doch jetzt die ganze Geschichte noch ein bisschen. Vielleicht aber einfach mit Braun. Schauen, dass ich da die richtige Blau
habe. So, wird das noch schnell ein bisschen geinkt. Dann macht das nochmal ein bisschen eine andere Falle. Und dann schauen wir doch, wo dass wir die dann in das Buch hineinkleben. So, voilà, das hier sind 3 mega hübsche Kuverts. Ich finde sie super toll. Jetzt wollen wir noch mal schauen, wo dass wir die könnten da in unser Journal reinbringen. Da würde es natürlich noch ganz hübsch aussehen. Das wäre dann, aha, da haben wir gesagt, so. Und dann könnte man da drunter noch etwas verstecken. Dann könnte man das auch gerade da rauf tun. So. Oder in die Mitte. Ja, ich glaube, das ist gerade so schön in die Mitte. Ich finde, das passt gerade super auch noch zu dieser Schrift, wie wenn das der Brief wäre, der hier in diesem Kuvert drin war. So, das sieht doch toll aus. Jetzt gehen wir auch in die zweite Signatur. Vielleicht würde es noch ganz gut hierher passen, vom Rosa her. Und ich habe gesagt, es kommt dann so rein. Dann ist das fast wie so. So, oh ja. Ich glaube, das gefällt mir. Und hier hinten. Ja, sieht das dann so aus, das ist auch gut. Also, so das Käferchen, das hier reinschaut, finde ich herzig. Gut. Und so. Jawohl. Ja. Und finde ich, passt gerade ganz, ganz toll dazu. So, und dann wären wir bei der dritten Signatur. Und da habe ich gesagt, kleben wir das so drin. Jetzt habe ich alles auf dieser Seite. Und wenn ich etwas noch auf dieser Seite hätte, wäre es auch noch schön. Aber dann müsste es fast täuschen. Dann steht es auf dem Kopf. Aber macht das etwas? Nein, ich glaube, so geht das auch. Oh, das ist eine Sache. Oh, auf dem Musikpapier sieht es natürlich sehr hübsch aus. Oh ja. Ich finde das schön, es passt mega gut zu dem Notenpapier. Dann kleben wir doch das jetzt einfach da drauf. Wir könnten jetzt hier noch stundenlang diskutieren. Aber hey, einfach mal machen. Sich entscheiden. So. Gut. Ein bisschen in die Mitte probieren zu nehmen. Und ein bisschen gerade, was schwierig ist, weil ich glaube, das Notenpapier extrem schräg abgeschnitten hat. Ja, no. So. Genau. Ja,
Von dem her finde ich, passt es hier auch gerade, weil das jetzt auch noch eine kurze Seite ist. Irgendwie passt das doch super zusammen. Hey, mega cool! Ich habe auch Freude und jetzt haben wir auch gerade 3 verschiedene Arten, wie wir die hübschen Kuverts können anmachen. Einmal so, einmal so über die Seite drüber und einmal so. Ich finde es super hübsch. Ich hoffe, es hat euch auch ein bisschen gefallen und es hat euch Spass gemacht beim Zuschauen. Mir würde es mega freuen, wenn ihr mir einen Daumen hoch geben oder auch ein Abo da lassen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!